Guten Tag, meine Damen und Herren, Sie befinden sich hier im Haus der Geschichte Bonn. Wir haben eine Ausstellung zusammengestellt und ich kann Ihnen versichern, das war äußerst schwierig, die 60 Jahre der deutschen Kunst, der Nachkriegskunst beleuchtet. Wir haben uns das Grund für die Das war die Grenze von der Köln im Jahr 20. Als nächstes Jahr in 1924. Aber er hat unter den Plastik nur danach, in 1964. Seit 1943, er hat er den Bewerbsitz, in der DDR, die in der DDR, in der DDR, in der DDR. in 1937. Das ist ein Schmerz, die letzte Blasfeminie. Sie sehen, dass dieses Bild 1997 der Endphase Kittenberger gestandelt ist. Das ist ein Schmerz, das in der Zeitpunkt auf die Kline der Oberfläche gestandelt. Hierzu gibt es eine Bemühstung nach dem Ichparen. Die Art von Carlo Colombien ist die eigene Textur des Zedräts, die ein Umgebung, in der die Objekte, in der ihre Distortion, können sich die Art von 64. Ich hoffe, dass diese Ausbildung sehr interessant ist, dass wir uns über verschiedene Arten von den 70er Arten sprechen können. Ich hoffe, dass diese Ausbildung sehr interessant ist. Die Idee ist, dass wir über verschiedene Arten von den 70er Arten sprechen, und viele andere mehr. Jedes Wort hat eine Bedeutung. Wovon man nicht sprechen kann, darüber muss man schweigen. Die Grenzen meiner Sprache bedeuten die Grenzen meiner Welt. El mundo es todo lo que acadece. Lo que se deja expresar debe ser dicho de forma clara. De lo que no se pueda hablar hay que callar. Die Grenzen meiner Sprache sind die Grenzen der Welt. Die Grenzen meiner Sprache sind die Grenzen meiner Welt. Die Grenzen meiner Sprache sind die Grenzen der Welt. Das, was man kann sagen, kann man jasne sagen. Und was man nicht weiß, muss man sagen, um es zu sagen. Man kann es nicht lieben und nicht lieben. Man kann es nicht lieben, nicht lieben, sondern es lieben. Die Grenze meiner Sprache bedeutet auch die Grenze meiner Welt. Was man muss, um es zu sagen, um es zu sagen. Acel personen aus dem Bezue Lee Man kann es nicht lieben, wie es lieben, wie es lieben. Wlich São Aus Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.